Hallo. Ja, hallo. Na du. Ja, was bist denn du für einer? Ja. Was ist da los? Ah. Servus. Hier hat auch schon lange keiner mehr gekehrt. Oh, filmen bei 15%. Servus! Ist nicht so schreckhaft. Das ist deine Schwester. Ja, wenn man Hunger hat, schmeckt sogar der Cliff Bar. Aber hier hat auch schon mal jemand ein Picknick gemacht.
einfach nur durch. Ich fahre mal hinter dir, weil du flüchtest bestimmt nach vorne. Ihr seid ja alle lieb, ne? Ha, hello, hello. Keep cool. Ganz locker bleiben. Oh. Hallo, tut dir nix, tut dir auch nix. Ich tue euch nix, I'm your friend. Servus. Come back to me.